Ich start den Stream. Schauen wir mal, was jetzt passiert. Jetzt geht er. Da war der Schlüssel kaputt. Dieser blöde Stream, jetzt geht alles wunderbar. Schau dir das so, wunderschön. Jetzt haut's hin. Jetzt geht's. Mein Gott sei Dank. Habe d'Ehre, YouTube. Zeit is worden. Oh mein Gott. Ewig rumeinander da hab ich jetzt müssen, dass das funktioniert. Ja, Himmel, Herrgott. Das war jetzt Wahnsinn, unglaublich. Is nix gegangen, nix. Hab überhaupt den Stream net starten können, wollt net. Hab ich den Schlüssel nei eini do, jetzt geht's. Oh, er muss dich mal ärgern. Schau dir das super schöne Thumbnail an. Ich glaub, ich spinn. Schau dir so, das war easy peasy. Ah? Ja, lauter Bandklammer hier, Bandklammer da, sehr viel Bandklammer, das ist gut. Das ist gut. Passt wunderbar. Ja, schau dir so. Wunderschön. Ah? Wunderschön. So, jetzt gehen wir rein. Ich mag das Spiel spielen. Net da umeinander gepfuscht vorwerken. So. Star Wars. Voll geil. Freu mich. Weiß mein Schluck, so. Passt. Da hab ich auch, da hab ich wieder alles Zuschauer blau und so. Aber ich hab keinen Chat net. Das ist ein bissel doof. Jetzt, wenn ich da druck, ja, passiert nix, weil ich nix ausgefüllt hab. Da kommt das andere. Ja, muss ich noch einrichten. Irgendwie, dass ich da einen Chat hab. So, da geh ich mal damit goschen. So. Ja, hab ich wenigstens da einen Chat. Bissel was. Bissel was. So. Was jetzt keiner zuschauen kann, ist mir auch wurscht, auch bewusst, aber das ist mir auch irgendwo wurscht, weil bleib halt einfach irgendwo stehen, ha? Blöde Handy, bleib halt stehen, ja, dann häng ich die da rein. So, geht auch net, geht auch net. Ja, dann halt das so. Ja, so geht's schon. So, starten wir. Wunderbar. Ich hoff, dass sie dann Leute, na, was ist das Streamen und was und. Ja, lasst's mich halt einmal. Ja, aber ich mach das jetzt ganz anders. Back to Basics. Ganz, ganz wie am Anfang. Ein Monitor nur. Fangen wir ganz von neu an. Ganz komplett, aber von neu machen. Fangen wir mit YouTube an, fangen wir mit Star Wars Outlaws an, das können wir jetzt spielen, müssen wir schwarz werden. So wie ich es gesagt hab. Ich hab schon gestartet. Vorgeschichte ist, dass irgendein Kartell-Obermacker die anderen Kartell-Obermacker erschossen hat. So, jetzt starten wir. Ich hoff, dass Quali passt. Sehen wir dann. Sehen wir dann, wenn's soweit ist, tät ich sagen. Sehen wir dann, tät ich sagen. Oh, das ist gut. Blödes Stream-Element, gell? Krampf. Hat gar nichts mehr funktioniert mit dem. Gar nichts mehr. Das war nervig. Ja, und es lädt, und es lädt. Irgendwas lädt da sehr lang. Was mir gar nicht gefällt, warum lädt das so lang? Ah ja, das kann wegen am Stream sein. Kommen wir nicht weit. Komm, Nix. Wir gehen zu Prevan. Und? Dann brechen wir in den Club. Ist da unten? Ja, schaut gut aus. Quali schaut gut aus. Mit etwas Glück kommen wir damit auf ein Shuttle zu den Kernwelten. Juhu, Feuerwerk. Ja, Feuerwerk. So. Repariere den Datenstift im Prevans Laden. Ja, schaut gut aus. Aber ich mag jetzt da nicht drin, ich möcht ein bissel erkunden und möcht ein bissel schauen, was gibt's hier, was gibt's dort. Schau, da liegt was, schau hier. Aufheben, nehmen wir mit. Kann ich verkaufen. Für Geld. Alles looten, alles ein bissel anschauen. Was ist das? Oh, das kann man streicheln, schau mal. Oh, du bist ja süß. Kriege Informationen zu senden, die ich nichts ausführen kann. Okay. Was Gesindel, Leute, werd ich gleich helfen, Gesindel. Da. Hey, hol's dir. dir. Auf dich ist Verlass, Nix. Jetzt kommen immer mehr. Das hätt ich vielleicht net streicheln sollen, das Viech. Da setzen mer uns zurück. Sitz dich her, dann san mer mehr. Ja, der Nevix is aa da. Habe die Ehre, Herr Nevix, grüß Gott. Lass dir noch Zeit. Das is ja überhaupt nix. Mir tun mer jetzt erst einmal da ganz in Ruhe erkunden. Was kannst du da? Nein, net streicheln. Nein, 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 net streicheln, geh weg. Geh weg. Na, du bist ja lieb. Weil die rauben die aus aa noch, die Viecher. Star Wars, derfst koam trauen. So, das san jetzt alles die da. Oh, Nix. Schau hin. Nix, schnapp dir das. Ja, ich habe die Wette für Sie platziert. Ja, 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 das passt schon, gell? Den rauben mer jetzt sauber aus, da. Sehr nice. Was is hier? Gibt's da was? Nein. Aber alles erkunden, alles ein bissel anschauen, Easter Eggs außerfinden. Ne, ein paar weiß ich schon, da gibt's schöne, schöne Sachen. Da bring's. Ich beweg nimmer selber, das macht jetzt alles noch der Nix. Der Kanto Cup war gut für mich. Schwör, wehe, einer tut dem was. Schau mal, wie süß das ist. Da wollen wir Nixi streicheln. Wo ist denn der Nixi? Da geh mal her streicheln. Da geh mal her. Ja, meinst du, bist du ein Feiner? Ja, so ein Feini. Der ist so, den hätt ich ja. Der ist schon putzig. So, was können wir da? Aha, aha. Schleich mal rüber und hol das. Schleich mal rüber. Schleich mal rüber und hol was. Hast du's geholt? Ah, wie is er? Ein Feini. Den Stehsetzer? Wart, wart. Stehlen. Hey, ich muss dir was geben. Mach dein Ding, Kumpel. Was? Er muss mir was geben. Was ist das? Die Rechnung für die drei Milo-Runen, die dein kleiner Wirbelwind letzte Woche stibitzt hat. Hey, du weißt doch gar nicht, ob Nix das war. Ja, eben. Was möchtest denn? Gibt's nur einmal. Du solltest bald bezahlen, sonst komm ich ihn mir holen. Meinst? Hau noch in die Fresse, du. Was, eiskalt muss das sein. Kann ich das nicht selber annehmen? Ja, kannst selber annehmen. Naja, guck dir das alles an hier. Frames passen auch. Schau dir die Atmosphäre-Ding, das ist so geil. Vor allem, weil heute ja so ein Rennen ist da. Komm mal her. Was möchtest denn? Hey, Nefis, ich hab zu tun. Hör mir einfach zu. Ich hab 'ne Stelle in meiner Rohrschrubbermannschaft frei. Der Droide will sich verstecken und ich brauche jemanden, der gut kriechen kann. Aha. Aber ehrliche Arbeit. So. Tut mir leid, hab leider schon Pläne. Klar, die hast du immer, Kay. Schau, hätt ma Arbeit, schau, hier war schon passiert, aber ich mag keine ehrliche Arbeit, was ist denn das? Die Arbeit, so ein Krampf. Oder? Ah, ein Sechener. Oh, da können wir was klauen. Bring das. Das ist was Feines, Nix. Das ist was Feines. Ja, ist cool. Was bist du? Wo muss ich überhaupt? Ich muss da hinten. Ganz am Anfang, das ist so schön. Am Anfang vom Spiel ist dann immer so, oh mein Gott, und alles erkunden und alles anschauen und wow, gell, und hast du noch nicht gesehen. Das ist immer toll. Am Anfang ist man aufgeregt und schaut, und zum Schluss. Ah, was, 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 was? Dann kriegst du deinen Anteil. Aber diesmal keine ID. Das letzte Mal haben wir ein paar Naschaner Ich musste eine Akte anlegen. Halte dich einfach an die Abmachung. Keine Razzia im Südviertel, bis das geklärt ist. Aha. Aha, korrupt. Also? Ja, ja. Haben wir schon wieder. Das heißt, es stehlen. In die Tasche, Nix. Was? Nix ist passiert. Bring mir das. Da drüben. Oh, ich klau alles. Richtige Beschaffungskriminalität, weil ma später wieder andere Sachen holen kann. Ja, da müssen ma eine. Schau mal, steht der Droide. Hallo, Droide. Was machen Sie? Sieht aus, als wären alle Händler beim Canto Cup. Ah? Und ein Tantler. Die Viecher, bla. Was ist da hinten? Nix. Schnapp dir das. Nix. Ja, okay. Wenn ich ein bissel sprachlos bin, dann, ja, is halt so. Findt euch damit ab. Ab und zu genießt man einfach und redt net die ganze Zeit. Das gehört auch dazu. Das ist auch wichtig. Ne, für Immersion und so. Verstehst? Geh mal her jetzt. Ah, wunderbar. Hab ich die Stream-Elemente installiert, gell, is gar nix mehr gegangen. Überhaupt net. Aber gedacht, weißt was? Und das wieder deinstallieren. Und sieh an, sieh an. Jetzt geht's wieder. Klump. Muss ich irgendein anderes suchen. Aber nix macht nix. Es soll ja net viel passieren. Was is, Mizi? Ha? Ich bin jetzt Katzenvieh. Jetzt gehn ma rein da. Reban. Nobata ke. Jijinogabet tisa tukamna. Una siks kin pind ut jidwana uba japagoyama sif nolia klubtasis. Ach komm, du sollst doch nur den Datenstift reparieren. Anjichusa ta jiskalif. Sosa uba ropadatis. Crispo. Weil ich ohne die gefälschten ID-Karten aus diesem Tresor den Okay, mal dazu. Jetzt is er da. Habe die Ehre. Grüß dich Gott. Abakanto sati uba. Alles cool in Kabul. Meine einzigen Optionen hier sind die sechste Sippe oder Gefängnis. Aku, an uba tinka sakutu utwata? Ja, schon. Das is besser. Ich ein bisschen was absahen. Vielleicht sogar die Kernwelten sehen. Reban, hilf mir ein letztes Mal, dann bist du mich für immer los. Eniki, kut uba numa jeje kopa. Pasabata jope uba vepta jakrita. Oh, galaktische Kredits. Ja, schauen wir mal. Also, wir müssen mal da hier schön Leute ausrauben. Holen wir uns ein paar Kredits. Holen wir uns ein paar Kredits. 59 haben wir schon. Ja, okay. 100 brauchen wir. Okay. Das wird ganz schön teuer, gell? Möcht ich nix sagen. Dann gehen wir mal dahinter rein. Ah, is cool, dass der automatisch rennt. Ja, es is nice. Muss man nicht ständig die Taste da drücken. Treten Sie ein. Wie geht's? Habe die Ehre. F. Ja, schau mal, da wird man hingewiesen. Assis. Alles gut, alles gut. Händler verkaufen eine Vielzahl spezieller Waren, von Ausrüstung und Informationen bis hin zu Materialien, die Kai für die Verbesserung von Fahrzeugen eines Blasters braucht. Ja, her damit. Dem Syndikat nahestehende Händler. Is jetzt auch schon, die Rebellen sind jetzt auch schon Syndikat. Das Syndikat nahestehende Händlern zählt der Ruf. Die Waren sind teuer oder billiger, je nachdem, wie es um Kais Ruf bestellt ist. Dem Syndikat nahestehende Händler bieten ihre besten Waren nur vertrauenswürdigen Kunden an. Kai kann Zugriff auf VIP-Angebote erhalten, indem sie ihren Ruf verbessert. Ja, is auch gut. Bei Händlern kann Kai überflüssige Gegenstände verkaufen, gestohlene Wertgegenstände, bla bla bla, Schrott, bla bla bla. Bla bla bla. Und okay, ja, is okay. Dann haben wir mal Verkauf. Was haben wir denn da? Brauchen wir nimmer. Ja, alle. Wir sind im Geschäft. Weg damit. Was is das? Wenig aus wie ein Klump, oder? Ja, ich verkauf einfach alles. Da is er mal im Geschäft. Was ist denn da? Auf zu Preban. Haben wir's jetzt schon? Schau hier. Ja, tschüss. Oh, Nixi Kraul, na, wo bist du denn? Na, geh her. Na, geh her. Na, jetzt komm. Ja. Feini. Du bist einfach der Süßeste. Ja, so a Feini. Schwör, wehe, den langt einer an. Ah, so viel Blut habt ihr nie auf der Straße dann gesehen, das garantier ich euch. Nix. Hol die Beute. Jetzt. Na, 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 na. Zack. Das war jetzt sehr schlecht animiert, aber das haben wir nicht gesehen jetzt. Nein, nein, Star Wars ist perfekt. Keiner hat irgendwas, alles cool. Da is auch noch was. Ach, das ist auch ein Tantler. Also das ist quasi das Tantler-Symbol, schätze ich mal. So, hier schön tantlern. Sie ein paar Kredits übrig. Ich hab genug Kredits für Preban. Und er wird nicht die ganze Nacht warten. Ja, ist ja gut. Ach du, das ist das andere Viech. Geh ja schon eini. Mein Gott. Wie's zu der Mission hidrängt werst. Hey, Preban, ich hab die Kredits. Hey, schau mal. Ja, ist ja gut. Na gut, probieren wir ihn aus. Datenstift. Alles klar. Holen wir die ID-Karte aus dem Club Tarsus. Holen. Das ist unser Ticket in die Freiheit, Nix. Na, dann holen wir das mal. Umdrehen sind wir reich. Jawohl. Die Naivität eines jungen, einer jungen, was ist denn sie? Söldnerin ist sie ja net. Schmugglerin ist sie auch net. Naja, gesetzlos und so. Outlaw, ne? Gesetzlos. Stehlen. Die rauben wir aus, wir rauben die ganze Polizei, ständig rauben wir Polizei aus, das passt schon. Warum ist jetzt Zeitlupe? Achso. Was ist mit ihr? Ah, viel los heute? Verschwinde, Kay. Hier kommt nur zahlende Kundschaft rein. Wirklich lustig. Aha. Wenn's du meinst. Okay. Komm, Nix. Suchen wir unseren eigenen Eingang. Ich bin ja im Weg in den Club da. Alter. Was? Ich bin nur auf der Durchreise. Ja, ja, ist ja recht. Was, die kann ich nochmal ausrauben? Wann kann ich den nochmal ausrauben? Hätt ich da was zurückgelassen? Gut gemacht, Kleiner. Ach, ich muss da Q dann nochmal drücken. Okay. Okay, das wusste ich nicht. Das hab ich verpeilt. Jetzt kann ich nimmer aus. Dann kommen wir mal her. Wo sind denn die anderen alle hin? Deswegen war Zeitlupe. Muss mir einer sagen. Nix. Hol die Beute. Ach ja, schau's an. Na, her damit. Ja, jetzt hätt ma die schon lang haben können, die 100, weil die anderen vier, weil das, wenn ich gewusst hätt. Ja, ist ja wurscht. Der erste Durchrun ist immer, gell? Da gehen wir da lang. Schauen wir mal, was haben wir da alles hier? Schauen wir mal, dann sehen wir schon. Hei gehen wir nicht aufs Klo. Ich versuch's einfach nur zu reimen. Und das ohne zu schleimen. Hast du's gesehen? Hat er die Rolle reingemacht. Kannst du auch normal kriechen oder tust du dann so? Ah ja. Naja, lassen wir mal so. Ja, aber im Schleichmodus, das passt schon. Kann man mal auf C lassen, Ding ist ja wurscht. Vor allem, was ist da, was ist da? Nachladen, schießen, den kann man noch nicht. Jetzt gibt es kein Zurück mehr. Die Steuerung werden wir noch ändern. Das sag ich euch, wie's ist. Und das sag ich euch, wie's ist, das hab ich vom Nevix. Das sagt er nämlich sehr gern. Was muss ich jetzt halt festsetzen? Was, was, was? Ach, ich muss da immer drücken, wenn das da kommt. Was, Hilfe? Ich mach mal Hilfe. Höre auf das rhythmische Muster und drücke jeweils synchron zu jedem Beat im Loop auf Maustaste. Du kannst nach links und rechts gucken. Will ich nicht. Wenn du möchtest, kannst du eine zusätzliche visuelle UI-Hilfe aktivieren mit G. Indem der Option kannst du Datenschriftgeschwindigkeit anpassen. Mach halt einfach zum Beat. Achso, das kann ja nix jetzt öffnen und schließen. Okay. Festhalten, Nix. Es geht aufwärts. Warum ist die Ratte jetzt umgefallen? Und warum gibt's Ratten hier? Ratten sind von der Erde. Sind hier welche von der Erde? Das ist jetzt die Sache, gell? So. Drücke E. Also ich hab von Haus aus en Greifhaken. Ah, der gelben Kantenmaler, ich versteh schon. Gelbe Kanten. I see. Ja, siehst du? Ah, der gelbe Kantenmaler. Gut, dass der aa galaxienübergreifend agiert, gell? Das ist aa sehr vom Vorteil. Ist halt einfach total. Ja, C, um zu ducken, ist okay. Mach schon, Nix. Wie ich's dir beigebracht habe. So, öffnen. Drückst du den Knopf für mich, Nix? Push the button. Bist ein Feini. Bist ein Feini. So, gucken wir mal, haben wir da was? Jetzt kann ich ihn senden, ist aa nice. Sieht scheiße aus. Die schauen einmal fancy aus, die Scheißhäuser. Was ist denn da, auf Klo gehen? Da so festhalten und da. Hä? Das sind Weltraum-Kackhäuser, nur mal so. Da wären wir. Die schauen aa so aus, mit so Schlauch. Wenn du pissen musst, musst du en Schlauch einpissen und beim Gacken wird da alles ausgesaugt. Oh mein Gott. So. Delphis ist heute im Casino. Eines ihrer Fattire tritt beim Rennen an. Warst du im Casino? Nein. Nein. Und du? Nein. Es soll richtig schön sein. Okay, das ist ein Kram. Es war kein sehr effektives Gespräch. Ja, ja, ist schon recht. Ja, ja, oh, schau hier. Ja. Ausrauben? Na. Neonröhren. Gut, ja. Das ist der Moskitofänger. Und da geht's obi. Dann gehen wir da obi. Wir kommen jeden Tag hierher. Richtig. Was? Schwöre, schießt das ins Gesicht. Die ID-Karte ist im Büro vom Boss. Ja, wir werden uns hier mal anlehnen. Wir beobachten erst einmal die ganze Geschichte. Oder wenn du nicht aufpasst, da steckt dir deine Tentakel in dein Maul ein. Und, nein, was? Nein, pst, Ruhe. Ruhe. So. Aha, aha, so, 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 so. Da gehen wir wieder mal weg da. Und abgeschubst, hoppala. Nix kann hier nix machen. Nix kann nix. Hä? Da ist was, das leicht. Oder ist das bloß eine Flasche? Ist bloß eine Flasche. Wir müssen ins Büro vom Boss, hat's geheißen. Gehen wir mal runter. Schauen wir uns die Geschichte ganz chillig an. Das nehmen wir mit. Achtung, vors Gesicht. Achtung, vors Gesicht. Aha, da haben wir ein Gespräch. Die nächste Lieferung kommt bei Sonnenaufgang. Lass sie in der Wüste landen und hierher marschieren. Kein Wasser. Die Auktion beginnt, sobald sie hier sind. Oh, Sklavenhandel, ich hab's genau gehört. Schön, schön. So wie ich's gesagt hab. Oh mein Gott. Und ist schon wieder bei YouTube geschlossen. Ist schon wieder gut. Na ja, ist ja gut. Bin nicht so cool meckern da. Jetzt reden wir erst einmal mit der Bartante da hinten. Eftels hauen wir uns, schütten wir uns was rein. Bissel die Nerven beruhigen. Was darf's denn sein? Zutritt zum Büro vom Boss. Ich schulde Ven Geld und will sichergehen, dass sie es auch kriegt. Keine Chance. Vrell hat heute Abend Dienst und an dem kommt keiner vorbei. Ein echter Slemo, was? Ja, er interessiert sich nur für zwei Dinge. Schnelles Geld und Begleiter. Aha. Hat sich erst einen brandneuen T85 geleistet. Supi. Lass mich raten. Er redet pausenlos davon. Liebt ihn mehr als seine Mutter. Also, willst du was trinken? Katzenvieh. Nee, ich glaube, ich habe alles, was ich brauche. Reiß ja damit zusammen. Danke. Ja, bitteschön. Danke für Informationen. Ich muss nach oben, gell? Ich mag aber erst noch schauen, was da hinten ist. Renn einmal ein bissel. Hey, also, ich bin Kay und du musst mich durchlassen. Nicht auf der Liste. Mein Freund Preban hat mich auf die Liste gesetzt. Preban hat nicht genug gezahlt. Bluffen, bestechen. Ja, aber da ist das dann, dann komm ich rein, ne? Na, nehmen wir das. Hab ich nicht. Du hast Glück. Das reicht gerade so. Geh rein. Und schon sind wir drin. Ja, Alter, wie viel kostet denn du? Da war am den Tunnel. Da hier, den haben sie super zugemacht, haben wir Steinplatten davor hingestellt. Das ist die Barriere. So, gehen wir mal rein da. Aha, schon VIP-Bereich. Also. Das ist ein Vieh, Alter. 15 Wochen alt. Ab und zu ist das ein bisschen, gell, ein bisschen nervig. Ah, nix da, nix da. Der Bekanntenmaler. Ich seh ihn genau. Ah. Komm ich da jetzt nicht gleich rein? Warum komm ich da jetzt noch nicht rein? Ja, komm ich noch nicht rein. Ja, dann gehen wir halt einmal. Das hat's jetzt selber gemacht. Pow. Nichtsahnende Gegner können durch einen Niederschlag ausgeschaltet werden. Nochmal V. Was V? Ah, ist ja voll bescheuert. Alles bescheuert, keiner will V drücken. Das geht gar nicht. Achtung, Entschuldigung, das muss ich kurz ändern. Steuerung ist denn das? Tastaturbearbeitung. Au. Nahkampf. Hau ab. Granate werfen gefällt mir auch noch nicht. Das werden wir auch noch ändern. Was ist das? Nachladen? Das ist das da. Also wirklich. Das muss auf die Maustaste geklickt werden. Das hilft alles nicht. Taste nicht zuweisen, müsste passen. So. Ah, jetzt. Au. Welcher Gichtler soll einer so spielen? Das haut er gar nicht hin. Man möchte sich schleichen. Gut, knacken wir das Schloss, schnappen uns die ID-Karte und verschwinden. Dit, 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 dit. Easy. Wollen wir bloß ein bisschen zuhören. Da sind sie. Ach, komm, Preban. In deinen Plänen waren keine Druckplatten. Es ist Kay Vess. Dank Varric. Das ist nicht gut. Gar nicht gut. Sie sind fett. Ja, dann schießen wir halt. Peng, peng. Motherfucker. So wie ich gesagt hab. Ist besser. Will kein Ärger. Was voll. Nimm's halt mit. Na gut, alles gut. Nichts wie weg hier. Kann man zielen? Aha, aha. So, jetzt so Ready or Not mäßig um die Ecke lehnen. Aber das wird nicht gehen. Okay. Da ein bisschen. Ist auch okay. Gibt's da was? So war das nicht geplant. Da gibt's was zum Kämpfen. Das garantiere ich euch. Da, das schaut nach Deckung aus, da gibt's was zum Kämpfen. Ja, ja, von da oben, bla und Ding, ist ja ganz klar. So, wo seid ihr? Oder halt nicht. Hallo? Warum nicht kämpfen, diese? Mach mal auf. Ah ja. Pass auf, den muss ich ablenken. Wie kann ich den angreifen? Ablenken. Los, lenk sie ab, Nix. Und das Gnack abhauen. Ja, leider nein, leider gar nicht. Aber gleich mal nachsetzen, dass es gewiss ist. Aber jetzt sind wir ja keine Mörder, nicht. Noch nicht. Eigentlich schon, weil wir schon welche umgebracht haben. Okay, Nix. Ist ja wurscht. Versuchen wir, sie zu betäuben. Versuchen wir, sie zu betäuben. Ablenken. Streicheln. Ja, geh du uffa. Geh du runner. Ach, jetzt ist nicht die Zeit zum Essen, Kumpel. Nein, du hast nichts gesehen. Siehst du? Sie haben nämlich nichts gesehen. Ja, okay, hab ich schon gesehen. KI-Ding ist, was, was, was? Das war da hinten. Oh, das wird sie sein. Ich sollte mal ablenken. Ich brauch 'ne Ablenkung, Nix. Da, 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 da. Und sofort bewusstlos. Das ist auch immer geil. Kriegst ein paar auf den Belly, fallst gleich um. Warum? Wenn ich ein paar auf den Belly krieg, tut's das erste Mal furchtbar weh. Ist doch nicht gewiss, dass ich dann auch gleich um... Aha. Angreifen. Kann der den töten? Nicht, gell? Also erst hinkommen wahrscheinlich. Ach so, das war bloß so ein Vorhang. Das wär fast schief gegangen. Oh, der war nice. Ja, ein nicer Move, das muss ich jetzt zugeben. Weiter so. Und da haben wir ja schon was. Schau dir den Speedo. Kennen wir den? Den kennen wir doch, oder? Ah, es sind nicht die Droiden, die ihr sucht. Ah, ein bissel ramponiert, aber schön, dass er da steht. Steht übrigens gleich überm Schreibtisch. Es sind nicht die Droiden, die ihr sucht. Ah, ich mag Star Wars. Das ist super. Ah, ja, die Neuen sind auch okay. Mei, ist halt, gell, andere Generation, anderes Setting. Anderer Was sollen wir tun, Nix? Ich hab nicht damit gerechnet, erwischt zu werden. Publisher. Da geht er rein. Nein, nicht schießen. Schacht öffnen. Entschuldigung. Nervöse Finger. Aber die werden's auch noch lernen. Disney wird's auch noch lernen, dass mit ihren Übergendern-Dingens und alles, das haut nicht so ganz hin, wie sie sich das oft vorstellen. Ich mein, jedem das Seine, das ist ja mir wurscht. Zum Hof, da sind wir sicher. Da müssen wir rennen. Die Füße still. Hier auf dem Dachboden. Ja. Tab anschauen, ich hätt anschauen sollen. Oh nein, ich hab's falsch gemacht. Ist wurscht. Da jumpt er um mich. Das geht jetzt. Jetzt jumpen. Müssen wir schauen. Der Bekanntenmaler jumpt wo? Kann ich was klauen? Energie. Was gibt's da? Ist hier ein Peng Peng? Nö. Da rennen wir mal. Los, zurück zur Cantina. Das ist der einzige Ort, an dem wir sicher sind. Kein Bram. Gut. Auf das Gespräch habe ich gerade keine Lust. Ach, der ist da nicht, weil, ne? Die sind um. Wirst sehen, jetzt kommt der Katz. Das ist immer so. Geh halt uffa. Aha. Ich will nicht drüber reden. Dachtest du, du spazierst da einfach rein und stiehlst die wertvollsten Dokumente in Canto? Ja. Ich hab's dir gesagt. Die sechste Sippe wird sich rächen. Hey, Ves! Wir wissen, dass du hier bist. Bringen wir's hinter uns! Du sagst nichts. Und tust nichts. Ich schieß ma alli zamm. Wie mir's Counter-Strike gelernt haben. Immer schön Heady eini. Nein, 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 nein! Kommt schon! Sie ist nicht hier. Lügner. Guck mal, die Gun. Glaubst du, ich will, dass ihr mir den Laden zerlegt? Ich bin fertig mit der. Tatsächlich helfe ich euch sogar. Schau hie. Jetzt gib ihm lange Haare. Is Qui-Gon. Nein. Du hältst uns nur auf. Wir gehen. Boah, er is so krass, Alter. Er hat a Blechdosen abgeschmissen. Boah, bist du heftig. Brem! Es ist nichts. Dein Bein! Es ist nichts. Das ist eine neue Crew. Gefährlich. Doch was auch passiert, ja, bring das zu Ende. Die Beute reicht, um einen Shuttle zu kaufen und abzuhauen. Das willst du doch, oder? Verschwinde, Kay. Ja, keiner möcht dich sehen. Jeder immer so, hau ab. Okay, bye. Ich komme wieder. Nein. Tust du nicht. Tust du nicht. Sehr gut. Katzenvieh. Triff dich mit der Kuh. Die sechste Sippe ist überall. Sie dürfen uns nicht sehen, Nix. Muss ich jetzt durch die ganze Ortschaft schleichen? Is das dei? Wo ist sie? Und stimmt es? Sie hat euch erwischt. Sag mir einfach, wo sie ist. Keine Ahnung. Ich meine, Ich tät so gern schießen. Ich tät jetzt so gern schießen. Ja, hilft ja net. Ja, ich komm ja schon. Lass dich nicht erwischen. Ja, ich bin weg. Ich schleich mir jetzt durch die ganze Ortschaft. Da müssen wir hin. Ubisoft und Klettern, gell? Mit dem Klettern hat's Ubisoft irgendwie. Man muss immer kraxeln. Oh, mit Rutschen. Ah. Was ist C? C ist runterlassen. Was ist E? E ist laufen. Schwingen. Okay. Einfach schwingen. Sagt er, kommst nicht weit und bin schon sonst wo. Preban! Wir wissen, dass du Kay geholfen hast. Wach auf! Hältst du an deinem Leben? Sie sind Preban auf die Schliche gekommen. Was mit dir? Wohl nicht die Einzige, die Canto verlassen muss. Schrottsammler. Ja, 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 ja. Na gut. Laut Brems Datenblock heißt die Kontaktperson Dannion und müsste da drüben sein. Wo ist sie? Oh, oh. Los geht's. Wo bist du her? Was? Ich darf dir da aa net sagen. Du kannst ja net zu irgendeinem hingehen. Hey, wo kommst denn du her? Ja, wenn irgendeiner zu mir kommt, hey, wo kommst denn du her? Sag ich, es geht den Scheißdreck, hau ab. Also wirklich, was ist mit dir einmal? Ja, die ist so naiv noch, das ist brutal. Ja, Uncharted 4 hab ich net gespielt. Kann ich net sagen, aber das Schwingen, das ist Tomb Raider auch. Tomb Raider gibt's auch Schwingpassagen bei den Neuen. Also mir erinnert's an Tomb Raider. Wer ist das Ziel? Ein Boss namens Sliro. Er leitet das Syndikat Zerek Besh. Die sind neu, haben Geld und die gesamte Unterwelt hat Angst vor ihnen. Ja, weil der alle umgebracht hat. Und wie? Aber in seinem Tresorraum wartet ein Vermögen. Aha. Ja, muss ich unbedingt nochmal nachholen. Ja, hab ja Zeit jetzt. Kann ich jetzt Let's Plays machen. So wie jetzt. Ich hoffe, du und dein kleiner Freund seid so gut, wie Bram sagt. Gespielt wird, wann wir Lust haben. Wenn ich Zeit und Lust hab, wird der Stream eingeschaltet. Ganz einfach. Dein Halt. Keine feste Zeiten immer. Ich hab keine Zeit net für feste Zeiten. Verstehst? Das haut net hin. Jetzt geht's, weil die Kleine im Kindergarten ist und ich, ja, das glaub ich. Und ich heit net arbeiten muss. Deswegen kann ich jetzt spielen. Deswegen damit Zeit streamen. Das nächste Mal, mal schauen, wann das soweit ist. So, wo sind wir, was tun wir? Aha. Wie wollen wir das machen? Wenn du auf Position bist, greifen wir den Haupteingang an. Du schleichst dich rein, schaltest die Sicherheitsvorrichtungen aus und gehst zum Tresorraum. Ihr macht keine halben Sachen. Wenn man einen Gangsterboss wie Sliro angreift, muss man es ernst meinen. Ja. Katzenvieh. Oh, nimm den Ball und hau ab. Genießt die Aussicht, Nix. So oder so, das ist das letzte Mal, dass wir das sehen. Oh, hoffentlich geht es Bram gut. Oh, ein. Und das wär AT-AT. Und wie habe ich es ihm gedankt? Das schaut einmal fancy aus. Mal AT-AT anschauen. Da ist auch einer. Ach, das sind Kran-ATs. Okay. Naja, aber jetzt kommst du nimmer weiter, gell? Ende. Das war jetzt nur, eigentlich sollte man schon wieder da hinten irgendwo sein und deswegen endet jetzt die Animation. Ah, alles klar. Ah, da kann ich mich rüberschwingen. Boah, leck! Wo schwingt denn der hier? Ich hab nichts gesehen. Es ist nie irgendwas passiert. Nein, nein, wir haben nur die Animation, dass sie da rumeinander laufen. Aha, cool. Schau mal, da laufen welche. Was hochziehen, verlängern. Ah, das hätte man vielleicht, wer lesen kann, ist klar im Vorteil, würde ich mal sagen. Halt dich fest, Nix. Wir müssen klettern. So. Schön, auf, jawohl. Es war jetzt sehr schnell geklettert. Lecko mio. Ich sehe da vorne einen Turm. Könnte mein Zugang sein. Du bist die Diebin. Wir sind in Position und warten. Ja, das ist in der Position und warten. Ja, alles cool. Nevex, alles cool. Wenn ich Zeit habe und du streamst, dann schaue ich auch gerne zu. Oder wieder Zeit? Dass der Herr wieder was macht. Darf ich's mir gleich wieder anhören? Nein, ich mag nicht. Halt dich fest. Dannion, ich sehe das Anwesen. Wie reich ist dieser Sliro doch gleich? Er gehört klar zu den reichsten fünf im Outer Rim. Sliro hat Zerek Besh von Grund auf aufgebaut und das ist nicht billig. Außerdem, ich hätt so oder so im Oktober, nein, nicht im Oktober, wenn's halt rauskommt, Madison 2, hätt ich so oder so gestreamt, weil das lass ich mir nicht nehmen. Mit Kamera, allem drum und dran. Das hätt ich sowieso gemacht. Also Madison 2 wird definitiv gestreamt. Weil, ne. Madison halt. Ah, Madison war super. Jetzt zieh dich auf. Wir müssen, schau mal, Raumschiff. Das war schlecht animiert. Hier einfach statisch. Also wirklich. Jetzt hau ab. Möcht sehen, wie's im Hyperraum von da jetzt gleich Hyperraum. Tschu! Das hätt ich gefeiert. Naja. Mit den Hyperraumwalen. Ist ja cool. Hier oben sieht Canto ganz anders aus, oder, Nix? Kaum zu glauben, dass wir diesen Ort endlich verlassen. Es ist... keine Ahnung. Gut, wir wollten die Chance auf einen großen Wurf. Hammer. Das ist sie. Mach ma. Oh, okay, Damien. Ich bin auf Position. Wir starten das Feuerwerk. Geh rein. Wow. Ich löse Alarm aus. Das kann man bestimmt von halb Canto aus sehen. Sie sind dort entlang. Findet sie, verstanden? Dann sind alle fort, das ist ja praktisch. Nein, ich will das nicht überspringen. Ah, drücke B, um mit Nix Hilfe Gegner in der Nähe zu offenbaren. Okay. Also er ist jetzt auch quasi mein Siehst du was? Ah ja, da. Man darf uns nicht sehen. Zeit nicht fürs Rumstehen. So was Hübsches haben wir noch nie ausgeraubt, was? Jetzt einfach mal da lang, weil, keine Ahnung. Ist hier jemand? Mir gefällt das Ganze immer noch nicht. Ja, da um mich. Hier ist nichts. Ja, hier ist nichts. Warum schleicht's eigentlich ihr? Das check ich net. Und ich weiß, dass sobald ich im hohen Gras bin, bin ich unsichtbar. Und wenn ich schon alle aufgeweckt hab, bin ich trotzdem unsichtbar. Das weiß ich. Das hab ich gesehen. Kann mich ablenken. Was du kannst. Hoffentlich ist die Bezahlung das wert. Schaff das Ding weg! Ach so, schau hier, ich hab da so Beschwatzen und so ein Zeugs. Aha, aha. Was siehst du? Bin da. Jetzt, nein, nein, wir sind unsichtbar. Ich bin im hohen Gras. Wo ist der Nix? Q, Nix. Da unten ablenken. Los, Nix. Was soll das denn sein? Dein Untergang. Der war gut. Ja, Madison 2 kommt. Weißt du das gar nicht? Oh mein Gott. Erstens mal kommt der DLC und dann kommt Madison 2. Kannst du mal googeln. Wird legendär, wenn's heraus. Wird legendary. Na warte, da ist aber noch was, oder? Wo gehst du? Geh mal du dahinter. Ah, da kann man gleich zwei. Oh nein, oh nein, das war kacke. So eins habe ich noch nie gesehen. Ah, wisst ihr nimmer. Ich muss jeder eine. Ja, passt. Hast Glück, wenn du darfst da bleiben. So. Damien, ich bin dran. Nimm den Turbolift. Das ist der direkteste Weg zu Sliros Tresorraum. Müssen wir wieder lusen. Achtung, lusen. Zack, zack. Oh, das nervt mich jetzt schon. Das nervt mich. Dieses blöde Geklacke da von diesem blöden Gedingens. Bin nicht sehr rhythmisch. Das ist Vor- und Nachteil. Okay, Energiebarriere. Von irgendwoher muss die Energie bekommen. Nix, such den Generator. Gib mir das. Was wollen reiche Typen immer mit alten Schiffen? Ah, das ist unser Schiff. Ich weiß das. Das ist unser Schiff. Ja, mach mal. Aber es juckt. Nehm ich auch mit. Energie kappen. Ja, dann dan mer mal die Energie kappen. Ah, das war's. Nu? B. Was is denn das da? Antikes Armband. Kann ich mit Spachten? Blasterspuren. Was ist hier passiert? Ach, das war in der Anfangsszene. Da haben die da gegessen. Genau, genau. Und da haben die da so, ja, und ich war ein Einzelkind und dann hab ich einen Bruder gekriegt und der hat alles in den Arsch eingeschoben gekriegt. Wir müssen sie umgehen, Nix. Warte mal, Nix. Oh, das Metal Gear. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Ah, da ist der Turbolift. Und natürlich hat er auch eine Barriere. Ich dachte, hier ist alles abgesichert. Ist es auch. Wer immer das ist, wird nicht am Haupttor vorbeikommen. Hat irgendjemand Sliro benachrichtigt? Glaub mir, er weiß Bescheid. Was ist ein T? Was war das? Was hab ich getan? I don't want to do that. Das ist F. Schlafen. Oh, Betäubungs... Ach, egal. Ist er jetzt aktiviert oder nicht? Ah, so sehe ich das. Okay. Betäubungsschüsse. Wo ist der andere? Siehst du was? Das ist sehr gut. Kann also eine Fähigkeit freischalten. Ah ja, da waren wir auch noch nicht drin. Okay, ja, beschwatzen. Ja, dann, was ist das? Gepanzertes Unterhemd. Ah, passt schon, ich kann jetzt beschwatzen. Ja, freischalten. So schaltet man das also frei. Du musst so Aufgaben erfüllen und dann kriegst du das Ding. Okay. Aha, ah, nein, nein, was schon. Und die, oh, das ist cool. Das ist cool, gefällt mir. Fähigkeiten-Journal, bla, ja, ja. Ganz ruhig, da waren wir noch nicht drin. Jetzt lass uns erst einmal hier chillig. Ist hier jemand? Nix. Was ist das da? Sabotieren. Schnell kaputt, Nix. Ja, na, lauf durch Kamera durch, passt schon. Der hat halt noch nix gebracht, gell? Hier die Kamera. Geh halt. Hey! Ich hol Hilfe! Das glaub ich nicht. Einer gegen einen. Nix. Okay. Ja, kann schon mal vorkommen, ne? Ein bisschen schießen müssen. Außerdem will ich ja schießen. Bin ich in Star Wars, nicht in Metal Gear. Ich lieb Metal Gear. Spielst du wieder auf der anderen Seite. Nimm es mit. Was geht's da hin? Schacht öffnen. Aha. Kommen wir da überhaupt weiter? Na. Wir werden wohl in diesen Schacht rein müssen. Schätze ich mal ganz stark. Oh, da kann man noch was mitnehmen. Nehmen wir mit. Nehmen wir auch mit. Nehmen wir alles mit. So, oben. Sind wir wieder oben? Ja. Was ist in dem Schacht? Ach, da können wir da hinten außer. Ich verstehe diese. Alles klar. Ja, gehn mer jetzt nicht lang, will ich jetzt nicht lang gehen. Gehn mer da obe. So. Bin ich jetzt? Jetzt bin ich wieder da unten. Hä? Aber is gut, dass mer da unten sin. Hab ich das gefunden? Hä? Oh, kann ich die kaputt schießen? Sie hat hier keinen Zutritt. Bereit, Nix? Nur du und ich. Sie können in Deckung. Ja, is mir egal. Brich in den Tresorraum ein. Ja, wo is denn der? Mach dich bereit, Nix. Wir müssen los. Glaubst du, du kannst es mit mir aufnehmen? Alter, wie, hallo? Ich hab der zweimal ins Fressbrett geballert. Irgendwas tut da nochmal so kaputt machen. Wo is der blöde Tresorraum? Fucker, ja. Is sie doch der Affe, oder was? Ah ja, da hab ich mal nicht geguckt. Nee. Nimm mal mit. Ja, aber das is ja wieder nicht der Tresorraum. Hallo. 47. Das is ja die Barriere, gell? Aber ich muss ja die erst kaputt machen. Richtig? Da muss ich rein. Da muss ich rein. Das muss ich kaputt. Wie krieg ich das kaputt? Hab ich nicht aufgepasst. Okay. Was? Ja, nein, nix, nix. Finden wir schon noch heraus. Immer mit der Ruhe. Wir haben alle Zeit der Welt. Geh mal da rein. Vielleicht können wir doch woanders dahin. Aber ich glaub's nicht. Wir können jetzt da vorn, bestimmt da vorn raus und dann is gut. Das dachte ich mir. Was is? Da gibt es eine Taste, wo du umschalten kannst und dann wird das Ziel anders angezeigt. Was, wo Taste? Die weiß ich nicht. Ah. Na, das is G, is heilen. Und Granate, glaube ich. Ich drück da mal ein bisschen rum. Nein, das will ich nicht. Nein, das will ich nicht. Nein, das will ich nicht. Ach, is ja wurscht. Da findt ma schon hin. Nö. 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 Nö, nö, nö. Also jetzt automatisch schlafen, also. Da is er, da is ein Weg. Hier. Hier. Na, guck an. Hier und hier. B, das is Nix sei Spürsinn. Nix sei Spürsinn machen diese. Alles klärchen. Ich will ballern. Bin kein so Schleichermensch, ne? Ballermensch. Los, der Tresorraum wartet. Okay. Dannion, ich bin im Turbolift. Beeil dich. Wie lange dauert es, bis die Kanto-Polizei hier ist? Das ist Sliros Gebiet. Hier kommt keine Polizei her. Ja, nur noch mehr Zerek Besh. Ja. Moment mal. Da ist er. Der Tresorraum. Okay, B. B. Da kenne ma net durch. Wenn ma da hinten. Ja, das nemme ma mit. Das is voll. Ich nemm alles mit. Was haben wir hier zum Ausrauben? Okay. Hört mich jemand? Wir haben Blasterfeuer innerhalb des Anwesens. Hallo! Ich brauche Verstärkung am Tresorraum. Ich habe die Hoppala! Braucht er nicht. Auf Computer zugreifen. Dann greif mal zu. Uiui, was ist denn das? T hacken. F1 Hilfe. So, was sagt er? Glyphe ist nicht Teil der Kombination. Glyphe ist korrekt, aber an falscher Stelle. Glyphe ist an der richtigen Stelle. E. Was ist das? Im Optionsmenü kannst du die abstrakten Glyphen gegen Zahlen austauschen, wenn dir das lieber ist. Scheißegal, oder? So, okay, der is schon mal an falscher Stelle. Schauen wir mal, ob er da hingehört. Okay, die zwei schon mal. Dann fangen wir mit dir an und mit dir an und dann mal den hier. Okay, der stimmt. Dann der und dann der. Tada! Keine Ahnung, was ich gemacht hab. Okay. Ich hab die Sicherheitsvorrichtungen ausgeschaltet, Dannion. Der Weg ist frei. Geht zum Tresorraum. Wir räumen hier draußen auf und treffen uns dann drin. Nyx sei Spürsinn. Ja, Nyx sei Spürsinn. Jetzt aber da war hinten noch eine Tür. Lass mich mal die Tür angucken noch. Was soll denn der Krampf? Muss ja nicht einfach jetzt da. Schau mal, da ist eine Tür. Da kann ich nicht durch. Ein Fieberblaserl auf der Zunge. Kennst du das? Das ist ekelhaft. Super nervig. Ja. So, und jetzt schneidst du einen Draht durch und dann geht das ganze Tor auf. Jetzt pass auf. Wow, hi, ja, ich muss da rein. Dannion, ich bin am Tresorraum, aber hier ist ein Droide. Ah, du bist beim TT8L. Gut. Das Passwort ist Grandio Cha. Was auch sonst. Grandio Cha. Komm zurück! Ich weiß, dass du da drin bist. Grandio Cha. Hallo? Ja, das geht schon auf jetzt. Unwissendes Skör. Der Tresorraum. So sieht also richtiges Geld aus. Naja, man sieht kein Geld net. Was laberst du? Ich seh nur Waffen. Und komisch blau leuchtende Dingens. Kleidung. Steine. What? Wa, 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 wa. So. Machen wir ihn auf. Clap, bang, bang. Genau. Was, der Passwortknacker? Warum hab ich jetzt da -1? Ich versteh nix, diese. Ist das gut oder schlecht? Du bist nicht Zerek Besh. Was ist das? Wo ist mein Geld? Ich könnte Hilfe brauchen. Es war alles richtig. Der Code war gut. Asara! Gefunden? Nein. Aber die Sache mit Sliro und Zerek Besh ist wahr. Wir müssen los. Du wirst bezahlt, wenn wir sicher sind. Versprochen. Was? Keine Bewegung! Entweder zahlt ihr jetzt oder zahlt einfach! Wir sind die Rebellenallianz. Und? Ja, richtig. Und? Geld. Wo? Geld, gib Geld. Kämpf mit uns für die Nein, ich will jetzt nicht hier Rebellen, bla bla bla, ich will Geld. Da haben wir keine Zeit. Wenn ihr nicht. Ah, Mann. Au, Handgelenk. Augen auf, Kay. Es geht los. Bringt Glück. Die Auswahl des Ziels ist entscheidend. Also ich bin zum Siehst du? Die bemerken uns nicht einmal. Du bist ziemlich jung für eine Diebin. Ich. Jetzt, wenn sie das aber von klor auf gelernt hat, warum ist sie dann immer noch so, ja, weiß ich nicht, unerfahren? Wo bist du? Hab's vermasselt. Vorsicht! Hey! Danach muss da zusaffkommen. Ja, wenn du vermasselt bist, bist selber schuld. Pass auf. Willkommen zurück. Und? Was hast du gelernt? Es ist nicht immer jemand für dich da. Schlaues Mädchen. Na, das war die Lektion. Okay, ich kann's erklären. Du musst Sliro sein. Deine Freunde sind fort. Freunde? Welche Freunde? Wie lange gehörst du schon zur Rebellenallianz? Du meinst es ernst? Was wollen die Rebellen von Zerek Besh? Hör mal, ich kenne keine Rebellen, aber ich kenne andere Leute. Lass mich gehen. Ich finde es raus und wir klären das gemeinsam. Du musst dir was Besseres einfallen lassen. Erschießt sie! Ja. Du bist immer da, wenn ich dich brauche, Nick. Ja, schießen. Okay. Wie komme ich hier raus? Oha, hab ich in die Fresse geschossen. Entschuldigung. Auch gleich zweimal. Entschuldigung. Ah, nicht umeinander schleichen. Jetzt wird's laut, Nick. Ja, hoffe. So. Oder das nehmen wir mit. Also, das kann man nicht mit. Ja, hier. Schnell. Geh durch den Schacht. Oh mein Gott. So. Hat Metal Gear damals auch. Ich will ein Todesmal an ihr, sofort! Ein Vermögen für den, der mir ihren Kopf bringt. Es wird keinen Ort Was, was ich nicht verstehe, wenn sie jetzt einfach durchs Gitter ihrem sauber, weißt schon, jetzt, war er tot? Jetzt einfach durchs Gitter jetzt, ist erschossen, was da unten war. War er tot? Oder was gar gewesen? Außer kennen mir gehört jetzt das Syndikat. Bitte sei kein Müllschlucker. Ja, okay. This escalated. Das war lustig. Oh, schon der zweite Auftrag, der schiefgelaufen ist, Nix. Das ist mehr als nur Pech. Ja, es nicht können. So hast es gesagt. Gut, dass da Spinnen gibt. Ratten, Spinnen, ist alles sehr, sehr menschlich hier. Sehr, sehr irdisch. Ist gut. Oh, sieh nur. Das ist das alte Schiff. Neuer Plan, Nix. Wir stehlen es und fliegen hier raus. Ja, das klingt für mich auch gefährlich. Da ist nichts. Also ich sehe jetzt hier, okay, was hilft das denn? Oh, oh, oh. Kann der das explodieren? Mei, hättst du halt einmal um, du Nix, wirklich. Ja, ja, passt schon. Ich muss nix sehen. Ich muss nix sehen. Hä? Ich sorge dafür. Da kommen sie! Hauen Sie ab! Ach so, scheiße, ich muss nachladen. Kommt uns nicht. Die Verräterin! Sie ist hier! Haltet sie auf! Sie entwischt uns! Boah, leck, jetzt hab ich mich selber in die Luft gesprengt. Ups. Nix. Nix. Pustet sie weg! Aber gar nicht lang umeinander. Sie sind hinter uns her! Gib mir mal so ein Bacta-Gel-Ding. Warte, was? Nicht schlecht. Alles noch. Na, nochmal heilen. Ich mag nicht Peng Peng. Ich mag Peng Peng, ich mag nicht schleichen. So. So. Diese Deutsch besser. Gut. Kann man's gleich? Da kommen sie! Hauen wir ab! Ach, komm schon! In Deckung, Nix! Die lassen einfach nicht nach! Sofort! Ah, ich hab kein Bacta-Gel nimmer. Erledigt sie! Die kommen immer wieder. Okay. Ja, da kann man, okay, ich sag das schon, das ist eine Endlosschleife. Also, man muss schleichen. Das ist nicht gut. Ja, ja. Hey, du hast hier nichts zu suchen. So, muss ich da die Startrampe oder so? Was war das? Ja, Alter! Ja, leck mich doch. Aber sicher! Puh, das war's. Muss ich da irgendwas schießen? Na, na. Lauf einfach da rein. Da kommt sie! Hauen Sie ab! So, das war's. Endlosschleife, sonst wären wir nicht fertig. Ist wie Gleiterfahren. Ja, einfach durchrennen, hab ich jetzt auch gespannt. Einfach durchrennen. Nein. Der war's nicht. Tut mir leid. Oh, sorry. Macht Spaß. Mein Gott. Oh Scheiße, mir is a Ding, Raketen rausgekommen, jetzt is er kaputt gegangen. Ah, macht Spaß. Soll ich selber fliegen? Oh nein, ich muss fliegen. Oh nein, oh nein. Ha, na also, die Barriere ist weg. Puh, und los geht's. Ah, was ist mit dir? Flieg halt grad. Das war etwas knapp. Ah, fast geschafft. Warum trifft eigentlich in Star Wars nie einer? Du, wennst in Star Wars in der Galaxis, wo die sind, wennst du da schießen kannst, hast gewonnen. Los doch, du Mist! Bist du unbesiegbar. Du musst bloß treffen können. Wennst du da treffen kannst, kannst du jeden, bist du unbesiegbar. Nein, ich tu nicht überspringen, ich möcht das sehen. Hyperraum! Alles gut. Alles gut. Aua, aua, Schiff kaputt. Oh Mann. Warum? Ist mein Schiff dann wieder heile? Also, jetzt geht's los, oder was? Ja, je, wunderbar. Ist ja perfekt. Geschafft. Irgendwie. Komm schon. Ja, komm schon. Oh, hallo. Gib mir jetzt die Jacke. Ja, jetzt nimmt mir die Jacke. Oh mein Gott. Das ist nämlich wichtig. Weißt du, ja, das ganze Raumschiff ist zerstört, alles ist kaputt und reparieren. Nein, nein. Ich hab eine Jacke gefunden. I'm dressed out. Was ist denn das schon wieder? Oh Mann. Das schöne Raumschiff. Können wir das dann wieder fliegen? Und wer repariert das in der Zwischenzeit? Fragen über Fragen. Ah ja, er, okay. Tut mir leid. Tut mir leid. Ich dachte, du gehörst zu denen. Hä? Jetzt schon wieder ballern. Saugeil, ey, ballern. Viele neue Freunde heute. Darf ich schon? Wir müssen das nicht tun. Sobald der eine frei ist, kann ich Gegner eliminieren. Aha, X. Markieren. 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 Ich tu da so fett rumeinander ballern dann. Wow. Wie schaut das da aus? Ja, eigentlich schon gut, gell? So. Gute Arbeit mit diesen Banditen. Halt dei Maul. Wer bist du und was willst du? Gut, du bist sauer wegen dem Rohr. Ich dachte, das hätte niemand überlebt. Aber du lebst, also helfe ich dir. Ich brauche keine Hilfe. Ich verschwinde von hier. Und wie? Du bist fremd hier und dein Schiff fliegt in diesem Zustand nirgendwo hin. Aber du hast Glück. Ich bin Mechaniker. Und was wird mich der Spaß kosten? Na ja, einiges für Ersatzteile. Aber Toshara ist ein toller Ort für Leute mit deinen Fähigkeiten. Es gibt diesen Pyke-Unterboss namens Gorak. Ach, bei die Pykes, okay. Und der gibt mir Arbeit. Verstehe. Nimm den Gleiter aus dem Schiff und fahr nach Mirogana Stadt. Gewürzschiff. Oh, schau hie. Wenn ich zurückkomme und mein Schiff ist ausgeschlachtet, finde ich dich. Wandler, also Drogendealer. Die Pykes san Drogendealer. Sagen mer einfach, wie's is. Pykes san Drogendealer. Mag ich nicht. Na schön. Schauen wir mal. Ja, genau, schauen wir mal. Was gibt's denn da? Senden, kann ich den ausrauben? Kann jetzt aa zu Fuß laufen, oder? Aber wird wahrscheinlich ewig und drei Tag dauern. Okay, ja, nehmen wir mal. Ich nehm das mal, das Teil da, und dann da, dann mal fahren. Wow, schick. Naja. Okay. Wow, da ist ordentlich Bums hinter. Oh, also gut, wir leben noch. Wir reparieren das Schiff, fliegen zu den Kernbänken und drehen ein großes Ding. Hat sie das einfach immer weiter? Na, doch. So, ja, ich möchte, kann ich da irgendwie so, ja, so kann ich rundum schauen. Okay, okay. Ich möchte was ausschauen. Alles klar. Das war jetzt cool gewesen, wenn der umfallen tät. Wo richtst denn du die aus? Lass mich gucken. Wir waren da. Wo müssen wir hin? Wir müssen da hin. Gibt's eine Map? Nö. Map. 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 Map? Nee. Also man kann fette Welten hier, okay. Was, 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 warum? Ach, kommt schon. Was hab ich denn jetzt gemacht? Ja, Entschuldigung, Gleiter. Entschuldigung. Wo fahrt dann der hie? Was, wenn ich Q druck? Gib einmal Gas. Steuerung ist absolut behindert. Ich seh gar nix mehr jetzt gleich. Hallo, Kamera. Alles gut da hinten, Kumpel? Ich weiß. Was machen wir hier bloß? Will ich mal heilen. Ich kann dich immer noch erledigen. Das reicht. Echt jetzt? Also das Gleiter-Ding gefällt mir grad gar net. Wähle mit vier Granate und wirf sie. Okay, ja, bla. Vor allem, er fahrt immer da hie, wo ich hischau. Ja, soll ich jetzt mit dem lenken? Soll ich mit der Maus lenken? Ist ja voll behindert. Tu mal die Hand weg von der Maus, dann probier ich's mal so aus. Ja, so ist besser. Ja, also, diese Banditen sind immer noch hinter mir her. Und E ausweichen geht net. Das ist Feindgebiet. Da hängst du sie ab. Und wie soll ich dich nennen? Ich bin Kay. Alles klar, Kay. Du findest Gorak oben im Makai. Das ist die beliebteste Kantina in der Stadt. Du kannst sie nicht verfehlen. Da musst die Händ von der Maus weg tun, weil sonst kriegst du en Narischen. Sag das schon. Was kann man eigentlich da machen? Gibt's da was? Ja, schau hier. Explosion auslösen. Aha. Das ist dieser. Ich hab eine Kiste gefunden. Uh, jetzt schwappt's Kohlen ein. Hast du das gesehen? Ah, erkunde, erkunde. Was ist da oben? Fett Kohlen. Wollen wir uns die Kohlen? Ja, holen wir uns die Kohlen, da tun wir uns dann was holen. Oder wir holen uns das da, das geht aa. Kohlen wart ma lieber gewesen. Ich hab jetzt das. Hallo. Ah, aua. Nix. Ich muss da hinter. Tu mal da hinter fahren. Fahren wir einfach querfeld ein. Bist du Tankstelle oder was? Scheint so. Ah ja. Haben wir das auch festgestellt? Okay. Das möchte ich nicht. Kann ich rein? Ja, hier, scheiße. Baradium-Dynastie Folge 58. Nimm mich mit. 58. Ja, Prost Mahlzeit. Aber ich weiß schon, dass ich dann nicht alles durchsuchen werde. Bloß nein, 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 nein. Nein. Ich will auch nicht, dass das komplett, also wirklich Folge 58. Wie viel magst sammeln? Ja. Was ist jetzt? Vor allem, ich hab ja keine Map und kein Ding und gar nix. Das ist einfach bloß so, ja, da fahr ich was. Ist irgendwie cool, aber na. Na? Wow, sieh dir das an. Das muss Mirogana sein. Sag schon, Wacker, was springt für dich dabei raus? Ich glaube nicht an Wohltätigkeit. Wohltätigkeit? Weißt du, was das für ein Schätzchen ist? Eine EML 8. Das machen wir dann, wenn wir die Story durch haben. Dann kann man immer noch. Und in den Logs hab ich. Ja, genau, Ubisoft, ja. Dann kann man immer noch später auch noch alles durch. Weil es soll ja so ein bisschen, man kann ja das weiterspielen, so ein bisschen Roleplay-mäßig aufziehen, was ich mitgekriegt hab. Dann können wir wenigstens fliegen. Schon gut, schon gut. Ich überleg mir das. Das ist der Affe. Wollen wir packen. Da kann man parken. Da. Ja, ich tu ja abhacken. Meine Fresse. Makalas Lokal. Wie spät ist schon? 10 nach 10. Okay, das ist gut. Sauber, wenn Sie das meinen. Keine Schmuggelware. Das beurteile immer noch ich. Zeigen Sie her. Der Angeklagte wurde des fünffachen Hochverrats für schuldig befunden und zu einer lebenslangen Haftstrafe. Muss ich jetzt da durch? Die für den imperialen Strafvollzug zuständige Behörde hat Pläne für eine neue Rehabilitierungsanlage im wilden Raum vorgestellt. Die Insassen können dort wertvolle Erfahrungen der Weisen Sie sich bitte mal aus. Oh, klar, sicher. Sie sind Torin Valario Nutt? Das bin ich. Alles klar. Gehen Sie weiter. Aha. Ja, ich dad halt noch auffälliger mich verstecke. Unglaublich. Zum Glück habe ich die gefälschte. Ah, das sind die Pikes. Ich sag's, das sind die Pikes. Ich mag die Pikes nicht. Ja, halt dei Maul. Na gut, bin schon weg. Pikes nicht. Was ist denn? Hier sind meine Dokumente. Elektrofernglas. Granate. Granate. Wo geht's da lang? Na, ein bisschen erkunden, ein bisschen schauen, ein bisschen dies, ein bisschen das. Aber verstehst du, man kann nicht immer so eingesperrt und den Wegen folgen. Das geht nicht. Man muss ein bisschen erkunden. Ein bisschen hier und ein bisschen dort. Vielleicht findet man Sachen, die man so nicht finden würde. Verstehst du? Du musst das Leben lebenswert machen. Auf deine eigene Art und Weise. Ja, geh auch wieder jetzt. Du kennst die Regeln. Keine Kredits, kein Sabacc. Du schuldest den Pikes sowieso schon ein Vermögen. Fotze. Na, sagt man nicht. Hey, Twi'lek. Hey, Twi'lek. Hey, du. Hey. Ah, schaut's aus? Ist schon. Ist schon. Was, was, was? Ja, das hab ich mitgekriegt. Da musst du Gespräche belauschen, dann kriegst du Aufträge. Da war noch einer. Tatooine. Jetzt kann jeder spielen. Oh nein, das ist das Spiel. Willkommen bei Kessel Sabacc. Okay. Kessel Sabacc ist eine in der ganzen Galaxie beliebte Sabacc-Variante, in der Spieler in Chip-Depots trotz des imperialen Steuergefühls handeln müssen. Ja. Was? Gegner? Ja. Schummeln. Anscheinend. Belohnung. Wertgegenstand. Einsatz 50. Ich zeig euch mal, wie man das macht. Ah, das glaub ich nicht. Keine Ahnung, wie das geht. Was ist mit euch? Ist das Pokern? Was ist das? Bei Kessel Sabacc investierst du Chips, um deine Hand zu verbessern und ein Paar zu holen. Eine Sabacc-Hand. Okay, ich brauch ein Paar. Um eine Runde zu gewinnen, brauchst du ein Paar, eine Sabacc-Hand, die möglichst nahe bei Null liegt. Der letzte Spieler mit Chips gewinnt das Spiel. Okay. Was, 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 was? Das sind meine. Was bedeuten die? Verbessere deine Hand. Was? 10 Kosten. Erhalten. Vier hab ich. Zug 1, 2, 3. Ach so, ich hab halt, aber da hätt ich ein Paar, oder was? Ziehen. Na dann. Ja, die da. Na, die da. Nicht abwerfen. Nimm halt jetzt. Alter. Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Du musst rot ziehen, um eine 2 zu bekommen. Okay, woher weiß ich, dass es eine 2 ist? Wie kann ich das jetzt wieder zurückmachen? Gar nicht. Ich hab keine Ahnung. Na, fortsetzen. Ja, dann muss ich halt rot ziehen. Ja, kacke. Ich ziehe. Das war jetzt totale Verschwendung, aber ist wurscht. Ja. Chini nolia. Ja. Z, was ist Z? Schnellmodus an. Ja, das ist gut. Tu ma ein bissel. So. Also ich muss rot ziehen. Was muss ich jetzt ziehen? Und rot eine 3. Gelb hast du eine 2. Und rot eine 3. Ja, ah, okay, okay, das ist eine 3, das ist eine 2. Und ich brauche aber zwei, richtig? Ich brauche ein Paar. Ne? Aber das, ja, da tun wir jetzt ziehen. Neue Karte. Das ist kacke, das ist auch kacke. Soll ich da? Ja, ja, okay. Aber ich hatte ja vorhin ein Paar, aber ich konnte die rote nicht wegwerfen. Verstehe ich nicht. Ach so, hier brauche ich ein rotes und ein gelbes. Und das ist dann das Paar, theoretisch. Ja, dann zieh ich mal eine rote, vielleicht krieg ich da was Cooles. Nimm mal da. Oh, die ist gut. Geht mal abwerfen, bestätigen. Jetzt habe ich das Paar, richtig? Eine 2. Du hast jetzt eine Scarab bekommen. Zwei Karten unterschiedlicher Familien mit dem gleichen Wert. Okay. Die Scarab-Hand, die näher an der 0 ist, schlägt eine Scarab-Hand mit höherer Zahl. Okay. Ja, 2 ist schon nicht schlecht. Würde ich mal sagen, ne? Also 1 haben oder so ist. Und wann gewinne ich? Zug 3 von 3. Ich tu jetzt halten. Warte mal, mal ziehen. Nein, ist alles Kacke. Zurück. Halten. Ja, ja, da halten, bestätigen. Ich passe. Sollen wir mal was abzocken? Ja, Sabacc ist ganz cool. Sabacc. Der Rundensieger nimmt den eigenen investierten Chip zurück ins Depot. Wer keine Sabacc-Hand hat, muss die Differenz seiner Kartenwerte an Steuern zahlen. Wenn man eine Sabacc-Hand, ja, ist mir wurscht, ich hab gewonnen, oder? Ha, war ja einfach. Und jetzt geht's weiter. Oder ist jetzt gar? Runde 2. Also er ist raus, bis alle raus sind. Sehe ich das richtig? Okay. Oh, ich hab eins. Boah, leck. Ja, ist mir wurscht jetzt schon. Und denken wir jetzt durch die vier Runden. Kontrollkarten erzeugen Spezialeffekte und können nur von einer Ziehen- oder Halten-Aktion gespielt werden. Ja, passt schon. Was? Ignoriere in diesem Zug die Gebühr fürs Ziehen. Oh, erhalte zwei Chips zurück. Oh. Andere Spieler müssen ein Chip Steuer zahlen. Oh. Ich seh da schon eine wunderschöne Einserhand, glaub ich. Nein, ist keine Einserhand. Weiß ich nicht, was das für eine Hand ist. Hätte ich mal gedacht, das ist eine Einserhand. Aber ich muss jetzt da eins von denen nehmen, gell? Ignoriere in diesem Zug die Gebühr fürs Ziehen. Andere Spieler müssen, ja, zahlt mal Steuern. Viel Spaß damit. Es ist dann ziehen. Gib mir was Gutes. Was ist denn das? Hochstapler bestimmt beim Aufdecken den Wert per Würfel. Das will ich nicht. Das ist sehr teuer. Ich nehme mal so eine. Was hab ich da? Jetzt hab ich wieder so einen Hochstapler. Ja, aber die, hau mal die weiter. Karte abwerfen und Zug beenden. Bestätigen. Also, jetzt hab ich die da zur Auswahl. Wie viel Runden sind's noch? Ja, mach mal. Ich hab hier was für euch. Die hätt ich ma vielleicht zum Schluss aufheben sollen, gell? Is wurscht. Ja, aber ich will ja diese Einserkarte. Das war natürlich super, super ultra praktisch. Jetzt hab ich zwei von denen. Also, es geht nicht. Na, schauen wir mal. Ja, ja. Alle dann ausrauben? Geht das ja? Komm schon. Ja, gib mir was. Jetzt gib mir was. Was ist das? Ich hab nur diese Behindi-Karten. Gibt jetzt nur noch diese Behindi-Karten. Ja, bestätigen ist doch so wurscht. Ja, dann wird schon passen, was wir da durch haben. Keine Ahnung. Jetzt muss er würfeln. Wo muss jetzt er würfeln? Her mit dem Würfel. Ach so, was ich da krieg. Boah, leck, da zwei Einser. Bist du behindert? Was hab ich? Würfelwürfel werden ein Ergebnis, um die Hochstaplerkarte zuzuweisen und deine Hand zu binden. Wähle Wert aus 1. Ja, nimm den Einserwert. Ich verstehe diese. Okay. Ja, Fotze, raus mit dir. So, und erm schießt ma ins Gesicht. Das sind nicht die Droiden, die ihr sucht. Du kannst versuchen zu betrügen, indem du Nix aussendest, um einen Gegner in die Karten zu schauen. Halte W gedrückt, um Nix auszusenden. Was hab ich jetzt überhaupt? 2 und 5. Ne, kann ich nicht auswählen. Jetzt warte. Ich muss jetzt W drücken wahrscheinlich. I. Ach so. Ach, Kacke. Jetzt hab ich nicht aufgepasst. Ja, okay, versteh ich schon. Ja, ja. Nein, ich will die da. Ja, jetzt ja. Was hab ich da? 2 und 5. Sieh da. Neue Karte. 6 und 5. Das ist ja voll behindert. Dann nehmen wir mal ja das, eine rote. Oh, was ist das? Karte. Was ist das? Was ist das? Nein, zurück. Was ist das? Ich nehme jetzt einfach mal das. Alle Sabacc-Regeln können nachgelesen werden. Greife mit Tab auf die Sabacc-Spiele Datenbank. Ja, passt schon. Ich möchte mal ausprobieren, da muss ich mal aufpassen. Ab wann muss ich ihn da drücken? Ich muss das im Kreis da drin sein, oder was? Was? Bescheuert. Okay. Bin ich immer noch am Zug, oder was? Hä? Tut mir leid, Kontrolle. Gib mir was Gutes. Ja, gib mir was Gutes. Was ist denn das Gelbe mit dem Punkt? Also das da unten. Was ist denn das? Ja, ja, wenn der Ring im Kreis ist. Ja, okay, weiß ich Bescheid. Aber was ist denn das da? Was kann das? Ist das 0? Ist das 1? Y? Ich weiß nicht. Ist das gut? Ist das schlecht? Soll ich jetzt eine gelbe nehmen? Oh nein, jetzt hab ich ja, ma, wieso? Oh, ich hab das zweimal. Ja, mach die weg. Jetzt hab ich das zweimal. Dann wird schon passen, oder? Ich tu mal halten. Ja, bitte. Halte. Oh Gott. Was hast du, Dreier? Was hab ich? Das da. Reiner Sabak. Immer her damit. Reiner Sabak. Ich hab verloren. Ich hab gewonnen. Yeah. Kein Plan. Keine Sorge. Ja, nee. Ich schlage euch bald wieder. Gib mir das Geld. Ist voller Kessel Sabak, Herausforderung, Suche nach Kontrollkarten und finde neue Betrugsmaschen in der Welt. Ich hab mal mit Jabba höchstpersönlich eine Partie gespielt. Ich war ziemlich überrascht, dass er nicht gemogelt hat. Labertasche, Alte. Ja, da droppt die Framerate a bissel, ich merk das schon. Muss a bissel was nachstellen. Hört man grad net, aber is net schlimm. So, warum kann ich eam? Warum kann ich die zwei ablenken? Ja, weiß nicht. Is wurscht. Da kann man die Wetten, das hab ich auch noch net gemacht. Aber ich mag Wetten nicht. Und Spielautomaten. Alter, bevor ich 2 Euro in so en Spielautomaten reinwerf, schmeiß ich's in mei Sparkass und hab mehr davon. Weil dann hab ich 2 Euro mehr. Schau mal, da gibt's so Minispiele. Auch cool. Ja, nice. Willst du sehen, wie ich den Highscore knacke? Da bin ich mal jetzt gespannt. Ja, Start. Gut. Boah, leck. Aber ich hab doch auf den Asteroiden geschossen. Mach den Asteroiden kaputt, Asteroiden kaputt, Asteroiden kaputt. Bam, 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 bam. Ja. Und meinen Rekord geschlagen. Ja, passt. Na schön, Kumpel. Weiter geht's. Ja, is okay. Ich bin jetzt auch nicht Erster, Ding. 40.000 musst du alles irgendwie kaputt machen. Kann ich nicht, so. Wo muss ich denn lang? Es ist immer dieselbe Frage. Wo muss ich hin? Ich muss da irgendwie da rauf. Ich werd da wohl rein müssen. Ah, gehen wir doch mal hier rein. Irgendwie oder auch nicht. Was ist denn jetzt kaputt? Du hast hier nichts verloren. Ja. Hey, ich geh ja schon. Verschwinde von hier. Jetzt hab ich mich verlaufen, oder? Kann das sein? Da ist zu. Da, geht's da hinten? Da geht's wieder raus, oder? Was? Was soll denn der Mist? Ah ja. Gehen wir mal da rein. Eine neue Schatzposition. Oh. Ein Schatz. Her damit. Benötigt Hacking-Kit. Oh, nein, den hab ich noch nicht. Warum hab ich den noch nicht? So ein der Mist. Ah, ist cool. Mal mit. Irgendwie, glaube ich, laufe ich falsch. Erreiche Makallas Lokal. bin mir net sicher, ich muss da affe, aber ich weiß net, wie ich da hikomm. Jetzt bin ich draußen. Ist das richtig? Soll ich hier raus? Anscheinend. Das ist sehr linear. Ja, ja, net. So. Hallo, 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 wie geht es Ihnen? Hallo, hallo. Hallo, ja. Willst du das haben? Nimm mal das her. Aber da geht's auch nicht weiter. Guter Junge. Ist der gelbe Kantenmaler da irgendwo? Nein. Ja, also ausflippen. Muss ich nix fragen, wie ich weiterkomm. Gehn wir mal da affe. Weil wenn ich da oben bin, mag ich eh nimmer. Dann erst einmal wieder hier schön. Irgendwie, glaub ich, geht der Wind. Bin mir nicht sicher. Was ist da? Nix? Dann bring mir das. Schleich mal da rüber und hol das. Ja, hol das. Da muss ich affe. Ist da kein Fahrstuhl oder so? Das gibt's ja gar nicht. Wieder halt her. Muss bestimmt da hinten, oder? Ja, weiß nicht. Es gibt ja keine Karte oder so, also alles okay. Da geht's nicht weiter. Hä? Da geht's auch nicht rauf. Ich muss da irgendwie rauf, also muss ich da irgendwie rein. Also lass mich doch da einfach rein. Was ist denn das schon wieder für ein Krampf? Na, ist nervig. Na, jetzt mag ich gleich nimmer. Da ist zu. Muss ich zu den imperialen Wachen dahinter? Alles ruhig am Kontrollpunkt. Das hier ist Sperrgebiet. Oh, mein Fehler. Du kannst gehen. Häng tot. Ja, weiß nicht. Ich find den Weg nicht. Ach, ja. Da ist 25 oder 20. Ah, da ist auch noch irgendwas. Was ist Frucht? Ach, das ist die Schatzkammer. Aber ich brauch nicht die Schatzkammer, ich brauch den Weg zu diesem blöden. Geht's da lang? Sie haben's gehört. Weitergehen. Sie den umbracht? Ja, ja. Ja, ja. Der ist schon. Vielleicht muss ich ja gar nicht da oben, vielleicht muss ich ja oben irgendwo hin. Geht's da hinten? Oh. Da gibt's eine Leiter und da gibt's eine Kletterpassage, okay. Da komm ich nicht rein. Da kann ich nicht klettern. Für was bin ich dann da hinten? Aha. Und tot. Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Ja, ich weiß nicht, wo ich hin muss. Na, was links? Was, was, was? Kein Plan. Na, geh wieder rein. Wo rein? Ja, ich geh wieder rein. Jetzt pass auf, ich geh wieder rein. Jetzt muss ich da eh nochmal da, okay. Hast auch eine Karte. Da links, zurück, hier bei der fix. Ja, ich bin es schon. Sie sich bitte mal aus. Oh, klar. Ja, F überspringen. Tja, tschüss. Also ich geh jetzt da obi. Jetzt. Wo ist mei Map? Gefälschte ID. Ich hab e Map. Ja, ja, ich kann mich ausweisen. So. Hab ich jetzt mei Scumbag-Spiel aa? Muss ich das jetzt nochmal spielen? Wirklich? Na. Ich glaub schon. Ach, na, halt nimmer. Das spielen wir anders mal. Hab's ja verstanden. Ja, müssen wir schnell warten. Dann sollten Sie Tatooine besuchen. Ja, gehen wir gern. Ja, ja, sehr gut, ja. War's das? Dankeschön. So, okay. Also. Hey, schau mal, er macht da was. Abonnieren, liken und kommentieren nicht vergessen. Danke, Nightbot. Jetzt nur noch geradeaus. Ja, aber ich komm da nicht. Es gibt was aufs Maul. Versuch's doch. Wenn das Imperium dich nicht kriegt, dann die Pike-Wachen. Was glaubst du, wer von denen rücksichtsvoller ist? Hier ist die Tür. Oh mein Gott, ich hab die Tür nicht gesehen. Oh mein Gott, ich hab die Tür nicht. Du willst doch bei den Pikes mitmachen. Hey, willst du Gorak treffen? Den Pike-Unterboss? Ich habe eine Spezialeinladung in seine Privaträume. Sonst kommt man da nicht rein. Wäre das was? Ich mach dir ein Angebot. Nein. Was? Nee, nicht nötig. Wie du willst. Ich bin hier, wenn du's dir anders überlegst. Ja, passt schon. Ja, ich hab da für den Unterboss-Typen einfach so ein Ticket. Ja, ich hab die Tür nicht gesehen. Es tut mir furchtbar leid, ich hab die Tür nicht gesehen. Diese Schande ist für immer in YouTube. Außer ich lösch das Video. Nein, das mach ich aber nicht. Weil ich nicht streamen, wenn ich alles lösch. Und das für Krampf. Kommt schon mal vor, gell? Mein Gott. So. Da mit der muss ich reden. Was kann man da noch sonst noch so machen? Stehlen. Den haben wir. Guter Junge. Braver Junge. Aber jetzt mein Scumbag-Ding, ist das jetzt weg? Sehe ich das richtig? Nein. Karte, Fahrzeuge, Journal, Datenbank, Ausrüstung, Werkzeuge, Inventar, Materialien, Werkgegenstände, Questgegenmaterial. Das, glaub ich, ist weg. Ja, weil diese Flasche nicht drin ist. Ach komm! Jetzt will ich Scumbag nochmal spielen. Ja, ist wurscht. Oh, anders mal. Hey, ich muss mit Gorak reden. Du siehst nicht aus wie ein Pike. Und ohne Einladung kommst du nicht nach oben. Also muss ich doch mit dem anderen Typen da hinten reden. Na, Meinung geändert? Willst du die Einladung in Goraks Gemächer? Ja, komm mal her. Ja, das wär. Ja, 50 ist okay. Oh, perfekt. 50. Danke. 50 ist okay. Viel Spaß da oben und grüß ihn von mir. Mach ich nicht. Hey, nur für geladene Gäste. Wo bist denn? Da, geh her. Schau mal, ich hab da was. Also, kann ich jetzt hoch und mit Gorak sprechen? Ich sagte doch schon, nicht ohne Einladung. Ich hab doch jetzt eine Einladung. Zum Glück hab ich das hier. Eine Spezialeinladung. Da hat dich jemand aufs Kreuz. Siehst das, ich hab mir's genau gedacht. Spezialeinladung. Ich hab mir's genau gedacht, gell. Also wirklich. Man kann sich bestimmt irgendwie hochschleichen. Bestimmt. Na, guck an. Hallo. Oh, schöne Aussicht. Oh, schön. Chichi? Ja, Chichi, ja. Na, schöne Aussicht. Gibt's da was? Schauen wir mal, gehen wir da hin. Gehen wir wieder rein. Hallo. Hallo. Wir laufen ein bisschen und erkunden sehr viel. Dann führen uns die Sachen ganz bestimmt zum Ziel. Stopp. Da hast du nichts verloren. Na, wer sagt's denn? Geh halt rein. Dün, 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 dün. Dün, dün, dün. Hey. Na gut, dann also auf zu Gorak. Gorak. Ich hab nichts mehr zu trinken. So, Gorak. Kannst du was? Was kannst du? Sieht aus wie ein Unterboss. Das ist Gouverneur Tordens Stadt. Nicht Ihre. Schaff ihn raus! Ah, Pikes. Das sind Pikes. Sag dem Gouverneur, es bleibt bei den Zahlungen. Dich kenne ich nicht. Was? Suchst du nie neue Freunde? Ich hab genug Freunde. Ja, aber dass ich mit dir rumhänge, ist kostenlos. Die ist witzig. Waka schickt mich. Er sagte, du hast Arbeit? Ah, das ist bedauerlich. Hey, warte! Was ist dein Problem? Schlau genug, um sich hier reinzuschleichen? Dumm genug, Waka zu erwähnen. Du kennst diese Welt nicht. Komm wieder, wenn du's tust. Okay. Völlige Zeitverschwendung. Gut. Das is a Feini, der is gscheiter wie du. So. Jetzt haben wir seinen Ring. Okay. Da haben wir seinen. Du bestiehlst einen Pike-Unterboss. Erster Tag? Ganz ruhig. Ich bin Danka. Ich vermittle alle Aufträge auf diesem Mond. Bei uns gibt's keine Syndikate. Hey, das sind ganz normale Geschäfte. Mirogana ist was Besonderes, Kleine. Das Imperium lässt diese Kantina in Ruhe. Aber da draußen, da herrscht Krieg. Willst du überleben? Kenne die Drahtzieher. Siehst du? Die Pikes haben Einfluss. Dank Gorak. Tödlich. Politisch. Sie zahlen, um sich beim Imperium einzuschleimen. Dann Crimson Dawn. Die sind auf Goraks Reich scharf. Gerissen, gewieft. Nicht wie die Hutten. Bei denen weiß man immer, woran man ist. Hier draußen entscheidet dein Ruf über Leben und Tod. Ich mag zu die Hutten. Ein Freund von mir hätte gern eine Kleinigkeit aus Goraks privater Basis. Ein paar Sachen, die er geheim halten will. Und wer bezahlt mich, um das Syndikat an der Spitze zu beklauen? Tut mir leid. Ja oder nein? Mehr ist nicht drin. Sag ihnen, Kay Vess ist dabei. Süß. Verzweifelt, aber süß. Hey, was ist dabei? So. Neue Quest. Willkommen in der Unterwelt. Er schaut also. Kays Ruf zeigt, wie sehr die Syndikat vertrauen. Ein guter Ruf öffnet Türen zu Belohnungen und Gelegenheiten, während ein schlechter Ruf sie schließt. Okay. Ein Syndikat zu gefallen kann ein anderes verärgern. Es ist normal, dass Kays Ruf schwankt, wenn sie für wechselnde Partner arbeitet. Wenn die Aufträge für ein Syndikat durchführt, kann Kay ihre Beziehungen in diesem Kampf verbessern. Ach, jetzt muss ich auswählen, welchen. Okay. Nein, nein. Crimson Dawn war interessant. Und die Hutten war interessant. Gibt's Belohnungen? Aber kann man da auch schauen, was für Belohnungen das gibt? Eher nicht, gell? Ja, das haben wir grad gesehen. Keiner mag die Pikes, Alter, hau ab mit deinen Pikes, Trottel. Was geht? Ausrüstung tut a leichten, alles tut leichten. Ich schwanke zwischen Crimson Dawn und Huttenkartell. Ja, oder man geht halt einfach her und tut einfach für jetzt so ein bissel was machen, oder? Wenn wir uns da so für jedem eins so ein Ding und dann. Ach so, wegen dem Ding auswählen, normalerweise drückt man Leertaste. Ah ja, das gibt's ja gut. Willkommen bei uns, Territorium Viertel. Kay kann alle Bereiche des Syndikats frei betreten, aber Diebstahl wird nicht geduldet. Mitglieder des Syndikats vertrauen Kay und werden ihr arbeiten. Gute Geschäfte. Neue Mitglieder erhalten ein einzigartiges Geschenk. Welches Geschenk? Belohnungen. Ah ja. Erhöht die Wahrscheinlichkeit, unentdeckt zu bleiben. Verbesserung des Gleiters. Die sind nämlich wichtig. Unentdeckt zu bleiben. Der Blaster ist mir wurscht, wie der ausschaut. Reduziert den durch Nahkampfangriffe erlittenen Schaden. Verbesserung des Blasters, das ist nicht schlecht. Ist auch okay. Warum lila jetzt da drin ist, weiß ich nicht, aber okay, ist wurscht. Unterhaut drauf. Verringert den durch Blaster und Schusswaffen erlittenen Schaden. Das ist auch nice. Ja, das Magazin. Ja, da, Hutten sind nicht schlecht. Jetzt muss ich da nochmal eine. Erhöht die Wahrscheinlichkeit, unentdeckt zu bleiben. Du erhältst eine große Menge Adrenalin, wenn du jemanden im Hinterhalt niederschlägst. Ist auch nicht schlecht, gell? Du kannst mehr Granaten tragen. Erhöht die erhaltene Menge an Adrenalin durch Schleichen. Ja, Schleichen, bla. Das ist mehr so Sneaky Peeky, die. Das ist mehr so Sneaky Peeky. Gehen wir mal zu denen eine. Geben Wahrscheinlichkeit beim Werfen einer zusätzlichen Granate zu erhalten. Ein Paket mit Materialien, bla, bla, bla. Erhöht die Menge des erhaltenen Adrenalins nach einem Treffer mit Kays Blastern enorm. Imperiale Verkleidung. Lauf ich rum wie Imperialer. Okay. Was kann das? Erhöht die Menge des erhaltenen Adrenalins nach einem Treffer mit Kays Blaster enorm. Erhöht den Schaden des Power-Moduls. Jeder während eines Adrenalinstoßes besiegt, regeneriert. Oh, das is aa gut, die verdammten Pikes, gell. Ah, ich mag die net. Erhöht die Wärmekapazität des Power-Moduls, erhöht die Genauigkeit beim Schießen aus der Hüfte oder beim Laufen. Alter. Das is voll gut. Ausstattung, imperiale Verkleidung. Ja, ich werd jetzt da noch a paar Mal hin und her switchen müssen. Das hilft mir alles net. Ich möcht das gut. Ausstattung, blutrote Herrschaft, bla, erhöht die Menge an Schleichen, das is Schleichen. Ja, das is raus. Crimson Dawn is raus. Das andere is so mehr so Nahkampf, bla bla. Aber ich möcht halt eher so Revolverheld-Richtung gehen. Das is mehr so tanky. Ja, die Hutten san tanky. Also ich glaub, ich hab's doch geschaut. Tanky Ding, Revolverhelden. Ja, gehen wir mal dahin. Oder was? Auswählen. Händler, Auftragsermittler, Ruf. Ach so, oder kann ich da wieder zurück? Muss ich da zurück? Okay, muss da zurück. Ich muss jetzt quasi nach und nach für die was machen. Okay. Ich hab Crimson Dawn. Ja, wie gesagt. Und jetzt eh. Ja, das hab ich herausgefunden. Nein, mir is bloß wegen, ich hab jetzt herausgefunden, also die Pikes san so Revolverheldenmäßig, die Crimson Dawn san sneaky peeky und die Hutten san tanky. Von den Ausrüstungsgegenständen, was man bekommt. Is okay. Dann weiß ich, dass ich vielleicht doch mehr in die Pikes rissen, auch wenn ich die Pikes net mag. Aber mehr in die, dass ich mein Revolver und so, dass ich das a bissel besser machen kann. Genau. Und jetzt is dann schon 11 und dann is sehr gut und dann is nämlich Schluss. Hey, Moment, was? Wirklich? Zähl sie doch vielleicht noch mal. Pike, drück ab, Pike. Oh, ja, stimmt. Du hattest wohl recht. Du gewinnst. So ein Krampf. So, dann gehen wir mal da auße. Da tun wir doch mal ganz in Ruhe hier mal ein bisschen die Landschaft genießen. Schau hin, ein wunderschöner Berg, oder? Ha? Ein Loch ist in der Mitte dieses Berges. Wasserfall haben wir auch, wunderschön. West, da hinten. Unterwelt, Hauptquest, infiltriere Goraks Basis. Gut. Computer, korrupter imperialer Offizier. Oh. Und so weiter und so fort. Akkumulator machen. Pike-Syndikat dürftig. Ah, er hat nämlich, ja genau. Da haben wir nämlich über das mit den Händler. Was hab ich da überhaupt? Was kannst du? Ja, wow. Werkzeuge, was kannst du? Ja, wow. Passt schon. Kann ich da was markieren? Ah, gibt's da mal Zoom? Und den Wegpunkt platzieren. F. Ja, aber den seh ich dann bloß auf dem Kompass, gell? Kann ich so aa hingehen? Nein, kann ich net. Jetzt muss ich nochmal. Probieren wir aus. Jetzt sind wir planlos. Ich hab's in Ding eingeschrieben, jeder weiß, was ich eingeschrieben hab. Dann infiltrieren wir doch mal Goraks Basis. Ach, halt auf. Also, wir infiltrieren sie jetzt nicht gleich Vollgas komplett, das machen wir dann das nächste Mal. Dann hab ich ja gleich einen Grund für, da was ich dann hinschreib, so. Planlos Goraks Basis infiltrieren, Folge 2. Bitte Mod, bitte merken, bitte mitschreiben. Planlos Goraks Basis infiltrieren, Folge 2. Gerade erst den neuen Liftantrieb drin. Hallo? Ach, hey, was ist da hinten? Nur große Nummern. Hör mal, Kumpel. Ich bin aus Canto. Und da bin ich die größte Nummer überhaupt. Ist nicht wahr. Hau ab. Okay, tschüss. Ja, man kann's ja mal probieren, ne? Achso, ich muss. Achso. Warte, wo bin ich? Was sagt die Map? Wo bin denn ich überhaupt? Auf der Map. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Werde ich da nicht angezeigt? Das ist voll bescheuert. Soll ich's reparieren? Soll ich's reparieren? 160. Wo bin denn ich? Ist noch gesperrt? Das ist auch noch gesperrt. Da muss ich ja ganz woanders dahin. Ich glaub, ich muss ganz zurück. Da bin ich. Oh mei, oh mei, Schnellreiseziel. Oh mei, oh mei. Da gehn ma mal weg. Aber das mache ma a anderes Mal. Gehn ma jetzt überhaupt wieder raus? Ich bin so verwirrt. Bitte helft's ma. Da net. Da, oder? Da geht's raus. Da is a Fahrstuhl. Den kann ich nimmer benutzen. Der geht nimmer. Okay. So, ja. Da ist eine Wache. Jetzt. Cavis, Goraks Basis ist im Pike-Bezirk. Finde den Hintereingang. Hacke die Konsole in seinem Turm. Besorg dir die Datei SK01. Ja. Viel Glück. Wer? Okay. Moment, haben Sie mich angeheuert? Hallo? Oh, die ist so unwissend, das ist so süß. Betrüger. Hallo, Waka? Danke für die Hilfe. Ich wäre deinetwegen fast draufgegangen. Gorak erinnert sich wohl noch an mich. Sag mir nur, wo der Hintereingang zu seiner Festung ist. Im Pike-Bezirk. Dort warten zahllose Gelegenheiten. Aber wenn die Pikes dich nicht mögen, lassen sie dich nicht da rein. Ja, klingt einleuchtend. Ich lass mich einfach nicht sehen. Was ist da? 14 Meter Fragezeichen. Es ist unten noch. Ich muss noch eins weiter runter. Da, wenn ich jetzt runtergehe, falle ich. Dann bin ich tot. Ich möchte nicht tot sein. Aber da ist trotzdem noch was unter mir. Hä? Ja, egal. Muss nicht alles haben. Gell? Man muss nicht alles haben. So, hallo Pike. Hallo hier, Punkt, Wegpunkt erreicht. Hey, sehr schön. Du hattest recht. Die lassen mich nicht rein. Es gibt eine andere Möglichkeit. Einen Luftschacht um die Ecke. Aber Kay, wenn sie dich sehen. Ich weiß, ich weiß. Das wäre nicht gut. So, da stellen wir uns jetzt genau da so her. Hier. Das nehmen wir noch mit. Und dann tät ich sagen, ja, cool. Vor einer Minute. Speichern ist nicht automatisch, vor einer Minute. Kann man noch nochmal speichern? Wo ist denn das Speichern? Spielspeichern, speichern. Derzeit nicht möglich. Warum nicht? Warum kann ich jetzt nicht speichern? Ich möchte manuell speichern. Wieso kann ich nicht manuell speichern? Was ist das für ein Krampf? Ja, ich weiß da. Aber ich möchte jetzt aufhören, weil es jetzt 11 ist. Und jetzt dann die Klo holen muss ich langsam. Deswegen hätte ich gerne, dass die speichern, aber das Speichern geht nicht. Was ein bisschen doof ist. Hallo Pikes. Was ist eigentlich da noch unten? Das ist irgendein Tantler oder so. Naja, wurscht. Kann ja irgendwas triggern, dass das Speichern triggert? Nee. Ja, wurscht. Ich weiß ja, wo ich bin. Ich weiß ja dann wieder, wo ich hin muss. Das hab ich mir jetzt gemerkt. Der Herr Mod hat bitte mitgeschrieben, gell, Unterwelt, Crimson Dawn, Goraks Basis infiltrieren, planlos, Goraks Basis infiltrieren, Folge 2. Das wird gut. So. Okay. Ja, speichern kann ich nicht. Dann tät ich sagen, Danke fürs Zuschauen an alle, die wo zugeschaut haben. Und wir sehen uns, wenn im Discord, ich sag's jetzt gleich dazu, wir sehen uns, wenn's im Discord aufploppt, dass ich jetzt stream. So. Wer's weiter sehen möcht, bitte Discord joinen. Da wisst ihr's. Ich glaub, ich hab sogar einen Link irgendwie bei mir auf der Beschreibung oder irgendwie sowas. Ich muss den nochmal in die Ding eini tun, aber das mach ich alles noch. Gell? Alles klar. Tschaußen.